Letzte Woche ist mein Dad gestorben und ich habe jetzt eine Woche praktisch fast nur gegammelt. Es sieht dementsprechend like a mess aus. Und ich habe gedacht, ich mache jetzt damit, mit dem Aufräumen, sich wieder ready machen und wieder slowly zurück in den Alltag kommen. Let's go. Ich finde es so wichtig, dass man der Trauer den Raum gibt, Zeit gibt, die Gefühle und die Emotionen zulässt und trotzdem sich nicht drin anfängt zu verlieren. So, und während ich jetzt nachher meine Wäsche zusammenlege, haben wir jetzt noch kurz Augenpads und einen Nasenstripe drauf. Mir ist es ehrlich gesagt mega schwer gefallen, zum einfach zu chillen und in der Ruhe zu bleiben, weil mein System das Gefühl hat, ich muss doch irgendetwas machen. So, ich habe jetzt duschen und jetzt ziehe ich mich an. Ich habe mich für nichts Spezielles entschieden, sondern einfach so ein bisschen Baggy Hose, Oberteil und ein Strickjäckchen. Vielleicht entscheide ich mich nochmal um. Gleichzeitig ist es ein normaler Prozess von der Trauer. Ich bin gespannt, wie meine Haare jetzt nachher offen aussehen werden, denn ich habe so Schiss, dass es scheiße aussieht. Das Wichtigste in dem Strudel ist einfach, dass man aussteigt, wenn es anfängt, abwärts zu gehen. Ja, was soll ich sagen? Einen Busch habe ich voll, wenn ich es dem jetzt mache. We will see. Ich weiss noch nicht, wenn ich jetzt von diesen Haaren halten soll. Irgendwie finde ich es cool, irgendwie auch nicht. I don't know. Schreib gerne in den Kommentaren, wie du es findest. Und ich würde sagen, wir haben es geschafft. Wir haben uns wieder ready gemacht, wir haben die Wohnung aufgeräumt. Und jetzt gehe ich zu Friends go coworken. Und darum, denk dran, sei unglaublich stolz auf dich, denn du bist ein wundervoller Mensch.